Sehr geehrte Damen, sehr geehrte Herren, in dieser Präsentation erfahren Sie mehr über die ägyptischen Plagen und in welcher Form sie in der Offenbarung zu finden sind. Zum einen ist das Ergebnis auch wieder eine Weltpremiere und zum anderen werden Sie sehen, dass das alte jüdische Wissen und der unaussprechbare Name Gottes eine neue Sicht auf die Welt offenbaren. Schauen Sie sich das an. Sehr geehrte Damen, sehr geehrte Herren, ich darf Sie herzlich zur 6. Präsentation begrüßen. Hier geht es um die ägyptischen Plagen in den Visionen der Offenbarung des Johannes. Dieses Thema ist eben im Gegensatz zur letzten Präsentation, also der 5. Präsentation, wo die großen Rätsel behandelt wurden, weder in diesem Sinne so bekannt, prominent wie die vorigen Themen, diese Rätsel. Es bleibt letztlich ein Geheimnis. Also Sie werden in dieser Art nichts wirklich Vergleichbares bisher gehört haben. Dennoch gehen wir auf dieses doch etwas geheimnisvolle Thema ein. Ägypten kommt in der Offenbarung nur einmal vor, und zwar in der 6. Posaune, und über die 6. Posaune habe ich in der 4. Präsentation über die halbe Zeit schon mehr erzählt, wo es darum geht, dass zwei Zeugen auftreten, die 1260 Tage lang weissagen. Und nach dieser Weissagung taucht unvermittelt das Tier auf und bringt diese zwei Zeugen um. Und dann lesen wir, und ihre Leichname werden liegen auf der Straße der großen Stadt, die heißt geistlich Sodom und Ägypten, wo auch ihr Herr gekreuzigt wurde. Also hier lesen wir jetzt von einer großen Stadt, und Sodom ist in der Tat eine historische Stadt, die zusammen mit Sodom und Gomorra untergegangen ist. Ägypten eben überhaupt nicht, und so zerbrechen sich natürlich auch bis heute Exegeten, welche große Stadt ist das und wie ist das zu verstehen. Im Grunde genommen liegt auch die Art und Weise, wie wir es zu verstehen haben, ja schon hier im Text vor. Das heißt, hier werden Qualitäten behandelt, die eben mit diesen mit der physischen realen Welt nicht jetzt wirklich was zu tun hat. Diese große Stadt ist eben jetzt nicht Jerusalem, sondern es sind unsere Beziehungen, und wenn wir unsere Beziehungen wie Sodom und Ägypten führen, dann kreuzigen wir Christus. Und wofür steht Sodom? Sodom ist die Stadt der brennenden Fremdenfeindlichkeit, und Ägypten ist die Versklavung in der Welt der Zweiheit, also wo wir in die Knechtschaft der Zweiheit unterliegen. Sodom und Ägypten ist, wo wir auch Christus ans Kreuz, an die vier Enden unserer Realität, also festnageln, kreuzigen, und zwar immerfort. Durch unsere reale, sachliche Weltbetrachtung geschieht das im Permanent, ohne dass wir das uns so definitiv auch immer ins Bewusstsein rufen. Nur in Sodom zählt ihm nur das Sichtbare, das Messbare und eben vor allem die eigenen Maßstäbe. Es wird nichts vergeben. Wir beurteilen aus den vergangenen Fehlern, eben symbolisch jetzt dargestellt in dieser Geschichte, wo Lot mit seinen Frauen, Töchtern flieht und den Auftrag hat, sich nicht umzudrehen, aber sie schaut zurück. Also ein Bild für dieses Zurückschauen, auf diese Fehler der Vergangenheit zu schauen, und der Start dann eben zu Stein, zu dieser Salzsäule, wie Sie auch alle wissen. Man will, wieder Sodom betreffend, man will von außerhalb keine Mitteilung empfangen. Alles, was von außerhalb kommt, wird sofort mit den Maßstäben Sodoms gemessen, also mit den eigenen Maßstäben, und damit im Grunde genommen getötet. Lesen wir dann auch bei Weinreb dazu. Hier sehen Sie ein Bild von John Martin, eben diesen Untergang von Sodom und Gomorra, und Sie kennen auch sicher diese Geschichte, wo Abraham, wo ihm diese drei Männer zu Abraham kommen, der sie eben mit aller Regel der Gastfreundschaft bewirtet, und dann, wie sie ihm weiterziehen, erfährt er, was eben Gott mit Sodom vorhat. Er sagt, es ist ihm zu Ohren gekommen,
diese sündhafte Stadt, also diese Beziehungen, diese nützlichen Beziehungen, die wir auch permanent eigentlich in unserem Leben führen, das ist eine Form der Unzucht in der Sprache der Bibel. Und er will diese Stadt vernichten. Und Abraham handelt mit Gott, sagt, wenn dort 50 Gerechte sind, dann wäre es doch fürchterlich, wenn diese Gerechten mit vernichtet werden. Und Gott sagt, okay, gut, Sie kennen diese Geschichte, er handelt Schritt für Schritt diese Zahl runter von 50 auf 45, dann 30, 20, 10, also 5-mal, bis er dabei bleibt, ja, wenn es 10 Gerechte gibt, aber auch nicht einmal diese 10 Gerechte gibt es und daher kommt es zum Untergang dieser Stadt. Und wofür steht Ägypten? Im Alten und im Neuen Testament hier eben nach dem alten jüdischen Wissen, wie wir es durch Weinreb vermittelt bekommen. Ägypten, wie schon eben angekündigt, ist eine Entsprechung für das Leben in der Knechtschaft der Zweiheit eben. In den ägyptischen Plagen soll Pharao umgestimmt werden, die Israeliten aus Ägypten ziehen zu lassen, um in der Wüste Gott zu verehren, da es in diesem Umfeld dieser Zweiheit, wo eben diese Einheit nicht gilt, keinen Platz hat, dazu müssen die Israeliten und unsere körperliche Entsprechung, geführt von Mose, eine Entsprechung für die Seele, aus Ägypten fliehen letztlich. In der Offenbarung und bei allen biblischen Erzählungen ist der betroffene Mensch das Ziel. Eben in diesem Fall lesen wir eben von diesen Geschichten und wir glauben eben an einen historischen Pharao, aber letztlich sind es immer wir selbst. Der Mensch trägt diese jenseitigen, teilweise archetypischen Persönlichkeiten wie Pharao und Josef und eben viele verschiedene andere solche Bilder oder Persönlichkeiten in sich. Ich nenne sie dennoch archetypisch, auch wenn sie kulturhistorisch geprägt sind. Der Mensch kann in seinem Reich König sein oder von der Welt geknechtet, geplagt werden, so wie wir das eben bei diesen Plagen erfahren, beziehungsweise was wir auch über die Offenbarung des Johannes erfahren. Und hier sehen Sie ein Bild auch wieder von John Martin über diese 10 Plagen. Also es gibt diese Plagen, die Sie auch schon alle einmal sicher näher gehört haben. Hier sind sie angeführt und in der Offenbarung des Johannes finden wir bei der Posaunenvision und bei der Vision dieser Schalen, die ausgeführt werden, immer wieder gewisse Anklänge an diese ägyptischen Plagen. Also es ist jetzt dann nicht so, dass jetzt direkt diese Plagen noch einmal ausgeführt werden, sondern sie sind irgendwo immer hinein verwoben. Und hier sehen Sie, bei welchen Posaunen wir mit welchen Elementen aus diesen 10 Plagen konfrontiert werden. Und hier sehen Sie dann in der nächsten Kolonne, ich habe einen Wert eingetragen, sprich, wenn wir jetzt mit Blut konfrontiert werden, hauptsächlich als Hauptthema, dann wird hier die erste Plage, also nach dieser Zählung, nach diesen 10 Plagen eben eingetragen und die erste Posaune, wo es Hagel und Feuer vom Himmel fällt, ist es eben die 7. Plage, die als Wert hier eingetragen ist. Auch dort untergeordnet wird Blut genannt. Das heißt, ich habe in meinem Buch dann weiter ausgeführt, wie sich diese Werte dadurch verändern, aber wir bleiben jetzt bei dieser Hauptschlägen, bei diesen Hauptplagen. Und interessanterweise bekommen wir letztlich als Summe 26. Und dasselbe geschieht dann in der Schalenvision, hier die angeführten Schalen und die dazugehörigen Werte. Und hier bekommen wir ebenso 26. Und über die 26 haben wir auch in dieser Darstellung schon in der 4. Präsentation über die halbe Zeit mehr gehört. Die hebräische Schreibweise von rechts nach links, also JHWH mit den Zahlenwerten 10, 5, 6, 5, wovon in dieser 4. Präsentation ich genau darauf eingegangen bin, dass die 6 in diesem Fall für den Menschen steht, aber 6 steht auch für Ägypten und
Hier der unaussprechbare Name JHWH. Wieso gibt es diesen Bezug zu diesem unaussprechbaren Namen Gottes oder zu Gott im Zusammenhang mit diesen Plagen? Und hier möchte ich auf ein Zitat von Weinrib eingehen, der eben die beste Antwort aus meiner Sicht dafür liefert. Und das möchte ich eben letztlich zitierenderweise vorlesen. Nur wer in der Welt der Zweiheit wohnt, empfindet sie als Plagen, also diese Schläge, und hier hat sich Weinrib eben auf diese ägyptischen Plagen bezogen, denn eigentlich lassen diese 10 Plagen die neue Welt geboren werden. So wie die 10 Schöpfungsworte bzw. Schöpfungsdaten die ganze Welt entstehen lassen. In der ersten Präsentation von mir können Sie das sehen über diese Struktur der Genesis und die Struktur, die wir dann auch in der Offenbarung finden. Und wie die 10 Worte Gottes auf dem Sinai, also diese 10 Gebote, die Struktur des Menschen und der Welt offenbaren und damit den neuen Menschen schaffen, wenn man die Bedeutung, diese Aussage, diesen Bezug zur Einheit ihm wahrnimmt und als neuer Mensch ihm geboren wird. Pharao jedoch erleidet diese Geburt als Untergang, denn für ihn ist diese Welt der Zweiheit alles. Außerhalb ihrer kann nichts existieren. Das ist eben das Wesentliche. Sind wir in dieser Welt gefangen, in unserer materiellen Betrachtung, dann gibt es außerhalb nichts. Diese Einheit wird dann verdrängt. Die Bibel erzählt mit diesen Plagen, wie diese 10 der Schöpfung von der Welt der Zweiheit aus sich darstellt, nämlich als Gegensatz als das andere Extrem. Was in der Schöpfung gut ist, so wie wir es auch im Schöpfungsbericht lesen, wo ihm zum Meistern zu lesen ist und Gott sah, dass es gut war, bedeutet für die Welt der Zweiheit Tod. In der 5. Gemeinde hören wir, dass sie sehr wohl lebt und auch ganz gut lebt, aber letztlich doch tot ist. Ich habe keine wirklich passenden künstlerischen Darstellungen dazu gefunden, möchte dennoch dieses berühmte Bild von Klimt nehmen, Tod und Leben, auch wenn hier von dem physischen Tod gesprochen wird. Und in dieser Offenbarung und in diesem Beispiel geht es um einen anderen Tod, wo wir die Seele töten oder wo die Seele in unserer Welt tot ist oder im Exil ist. Eine andere Darstellung gibt es von Alex Gray mit dem Titel Interbeing. Hier sehen Sie wieder dieses Zusammenspiel zwischen Tod und Leben. Und das ist auch eine Entsprechung, die hier hervorgehoben werden will, aber letztlich habe ich eben nicht genau das gefunden, was in diesem Zitat bei Weinrib zum Ausdruck kommt. Es handelt sich eigentlich in dieser Welt um die 2 Seiten derselben Medaille. Wir können in jedem Augenblick, in jedem Moment durch Änderung unserer Betrachtung der Welt, durch Änderung unserer Maßstäbe, also in der Offenbarung wird hier immer von Umkehr gesprochen, also durch Umkehr im Sinne, dass wir uns wieder zurück zur Einheit, zum Ewigen, zu Gott, zur Liebe besinnen oder orientieren, dann ändert sich momentan in diesem Moment die Wahrnehmung der Welt. Das heißt, dann erfährt man die Welt eben nicht mehr als diese Plagen und Schläge. Damit möchte ich mich für die Aufmerksamkeit bedanken und abschließend finden Sie wieder Hinweise auf die angeführten Literaturstellen und die Bilder und ich darf wieder auf die Facebook-Gruppe verweisen, sowie wenn es Fragen gibt, bin ich immer per Mail erreichbar. Dankeschön.